Das ist es. Ja, ich schwöre, so schön. Morgen. Sand zwischen den Zehen. Und dort die Möwen am Rumfliegen. Ja, ich schwöre. Hey, genau das ist Sommer. So könnte man das Leben die ganze Zeit geniessen. Ja, Mann. Ja. Vor allem der Strand ist hure schön sauber. Nicht so wie in den Bildern, gell? Ja, viel besser. Viel schöner. Hawaii halt. Hawaii. Hey, siehst du dort hinten? Also so eine Liege. Ja, sieht noch gemütlich aus. Wenn Wenn wir wir, dort, ja, gehen wir chillen wir dort an. Vielleicht nachher noch etwas zu trinken holen, aber Ja. jetzt Oh ja, mal jetzt so ein gemütlich. Kühles Bier. So ein Havanna, irgendetwas. Ja, Havanna Club Cup. Wow. Sehe ich Gute mich Idee. drin. Ja, latschen wir mal hindern. Ja. Die Palmen, Alter. Ich schwöre, Gibt's bei uns gar nicht. Die wachsen gar nicht so. Perfekt und so schöne Schatten geben. Hey, nein. Boah. Einfach gemütlich. Jetzt müssen wir nur noch ein Sixpack haben und ein bisschen besser in Form sein, aber Ah, schau dir da so eine, die serviert. Hey, hallo. Hallo! Hallo. Wir müssen Englisch reden, Alter. Oh, stimmt. Wir sind hier in der Ferien. Hello, hello, hello. We would like to order something. Aha. For me, der Club Havana Red Berry. Red Berry, oh, very nice, very Yes. And for me, Vodka mit Red Bull. Oh, Yes. hot boy, Is this hot boy, possible? nice choice. Yeah, of Perfekt. course. Oh, No geil, problem. Alter, da freue ich mich Und jetzt. vor allem, da kostet es einfach nichts. Hast du gesehen, die Preise? Ja, Alter. Warte, umgerechnet. Was ist das? Digga, 1 Franken 50. Das ist krass. In Zürich zahlst du 12, 13 Stutz. Das ist eh scheiße. Zürich ist scheiße. Ja, Hawaii ist viel besser. Darum sind wir auch da, Alter. Ja, Mann. Hey. Hey, Chillen wir's jetzt dort hin. Ich schwöre. Hey, der hat sogar noch ein Radio. Wenn wir mal reinhören. Vielleicht läuft da SRF, wie heisst's? Nicht mehr, SRF DR, Virus. nicht mehr DRS. Nein, wie hat's früher geheissen? DRS. DRS 3. DRS 3. DRS 3. Jetzt heisst es ja SRF. Ja. Oh, warte, schau, unsere Drinks kommen. Oh, shit, das sieht hure gut aus. Alter, die Frucht so draufgesteckt. Und so ein Schirmli noch. Ja. Und das Gummibärli. Hey, Digga, Legende. Da, so lässt sich's leben. Merci vielmals. Danke, merci. Thank you very much. Also, jetzt stossen wir an. Hey ja, merci. Bröstli. Bröstli. Ja, wunderbar. Hören wir mal, was in der Schweiz so läuft. Lassen wir rein. Die Nachrichten vom Mittwoch, 19. Juli, am Mikrofon Nils Kühn. Wallis, Waldbrand oberhalb von Betsch. Außenminister Gassis trifft EU-Vizepräsident Sefovic irgendetwas in Brüssel. Novartis steigert im zweiten Quartal 2023 Umsatz und Gewinn und zum Schluss die 16. Tour de France Etappe. Das Zeitfahren gewinnt Jonas Vingegaard. SRF Verkehrsinfo. Alles stockt, überall Stau, alles ist scheiße, gute Fahrt. Und jetzt schalten wir kurz zu unserem Auslandsreporter. Andri, wie geht's dir? Ich befinde mich da gerade live vor Ort beim Büro vom Pfuschcast und kann euch gerade die klare Mitteilung geben. Es sieht so aus, die zwei befinden sich in den Ferien und werden die Folge da diesen Monat nicht können rausbringen. Was heisst diesen Monat? Wir wissen es noch nicht. Spekulationen sind gross geschrieben, aber am Ende vom Tag, vielleicht sind sie nächstes Mal auch schon wieder zurück. Und in dem Sinn wünschen wir Ihnen noch einen ganz schönen Tag, einen schönen Abend und eine weitere gute Heimfahrt. Peace out. Tschüssi. Verantwortlich für die SRF-Nachrichten heute im Pfuschcast. SRF 1. Verrückt. Verrückt, unglaublich. Es ist schon, also, wenn das kein Grund ist, um in die Ferien zu gehen, Alter. Ja, dann weiss ich also auch nicht. Dann weiss ich also auch nicht. Also spannend in der Schweiz läuft diese Woche nicht. Nee, also ich glaube, Ferien ist die richtige Idee. Ich würde es auch sagen. Machen wir schon gut. Machen wir weiter so. Finde ich gut. Ich mache die Augen ein bisschen zu.